einem Felssporn über der vom Schwärzenbach und der Lorze gegrabenen Schlucht steht die Ruine der Wildenburg. Erbaut im 13. Jahrhundert durch einen Zweig der Herren von Hünenberg, welche Vasallen der Grafen von Kyburg und der Habsburger waren, kontrollierte sie den Verkehr vom Tal in die höher gelegenen Dörfer. Es wird vermutet, dass die erste Anlage lediglich aus einem Steinring mit angelehnten Holzbauten bestand. Der runde Bergfried mit einer Mauerdicke von stattlichen 3,5 Metern und ein Palas in der nordöstlichen Ecke folgten erst später. Frühere Darstellungen der Burg lassen darauf schließen, dass einst noch ein zweiter Mauerring vorhanden war. Von diesem fehlt heute jedoch jede Spur. Die erste schriftliche Erwähnung stammt aus dem Jahr 1309. Damals noch Wildenberg genannt, wird sie als wichtigster Teil der Hinterlassenschaft von Gottfried von Hünenberg bezeichnet. Die Ritter von Hünenberg kämpften 1386 in der Schlacht von Sempach für die Habsburger gegen die Eidgenossen. Nach der Niederlage wurde ihre Stammburg Hünenberg zerstört. Es ist unklar, ob damals auch die Wildenburg verwüstet wurde. Belegt ist, dass die Familie in den folgenden Jahrzehnten ihre Güter verkaufen musste. Die Wildenburg blieb jedoch weiter im Besitz der Hünenberger. 1416 wurden die direkt umliegenden Güter der Burg von Bauern aus Grütt gekauft. Es ist unklar, wie lange die Hünenberger noch auf der Burg wohnten. Schließlich hatten sie seit 1383 das Bürgerrecht der Stadt Zug inne. Der letzte männliche Nachkomme starb vermutlich um 1450. Spätestens ab dann war die Wildenburg dem Zerfall überlassen. Im 16. Jahrhundert nutzte man sie als Steinbruch. Vor den ersten Ausgrabungen 1938 waren nur noch die obersten Teile des Bergfrieds sichtbar. Nachdem die Burgruine dann freigelegt war, wurde sie nur ungenügend konserviert und der Zerfall ging weiter. 1956 stürzte schließlich die nordwestliche Ecke der Wildenburg in die angrenzende Schlucht ab. 1978 wurde die Burg Eigentum des Kantons Zug. Dank der privaten Initiative des Vereins Pro Wildenburg konnte 1985 eine komplette Sanierung mit archäologischen Nachuntersuchungen vorgenommen werden.